Kommet, das ist doch lustig gewesen. Hm? Also bist du der Hurensohn gewesen, der den 20 Minuten Kommentar geschrieben hat? Los, das heisst nicht Hurensohn, das heisst satirischer Kritiker. Bam! Das ist mein Pfeifli, schau mal, wie gross das ist. Lutsch meine Eier, bam! Schwule Siech. Schwul. Hm? Ah ja, ist schon schwul, ja. Ja, irgendein muss ja vernünftig sein. So, das langt. Hey, ich will hören, was der sich so geschrieben hat. Guter Putzmann. Hm? Also, es war ein Artikel gewesen über Greta und da habe ich natürlich auch meine Meinung müssen abgeben, dass die Göre jetzt endlich mal ihre Schnur halten soll, weil ich will mein Steak essen, es ist mir scheißegal, ob das der Umwelt etwas Gutes tut, weil ich habe nämlich das Privileg als Schweizer, dass ich mein Fondue und mein Steak Niemand hat nach deiner Meinung gefragt, Gopfdammi. Aber es ist doch wahr, was ist ein Schweizer ohne Fondue? Hm? Ja, ohne mein Steak bin ich halt einfach nur noch, anstatt 100 Kilo bin ich halt nur noch 50 Kilo schwer und was wäre ich denn für ein 20 Minuten Kritiker und Connoisseur, wenn ich nicht mehr meine 100 Kilo drauf habe auf dem Bauch? Und dann zu dem Artikel mit dem Militär. Da habe ich natürlich geschrieben, ja, das würde all diesen Leuten, diesen verweichlichten Siechen gut tun. Mal wieder ins Militär zu gehen, auch du, ja du, auch du würdest gut tun, ins Militär zu gehen, alle zusammen. Das kann doch nicht mehr sein, all die Pappenheimers, all die Pappnasen, die einfach nicht mehr ins Militär gehen, Gottverdammt, weißt du, da würden sie noch etwas lernen fürs Leben und jetzt sind sie nur so verweichlichte, schwule, transsexuelle. Tut mir leid, das liegt mir halt ein bisschen am Herzen und meine Frau hat sich scheiden und hat das Kinder mitgenommen. Wieso suchst du denn kein Hobby? Irgendein muss ja sagen, was Sache ist. Dir ist schon bewusst, dass 20 Minuten nicht mal eine richtige Zeitung ist. Aber das ist, ja, okay. Aber zumindest ist es die Stimme des Volkes, oder? Aber sag mir, welche Möglichkeit hat ein 50-jähriger alter, fetter Sack in dieser heutigen Scheissgesellschaft noch irgendetwas zu bewirken als auf 20 Minuten Kommentar? Hm? Es ist einfach wunderbar. Niemand juckt's! Kommentarsektion ist schon geschlossen, du kannst mir nichts mehr zurückschreiben. Hm? Das ist schon bitter. Jetzt musst du Gib meine dir einfach Meinung einen Daumen nach abgeben. oben, wenigstens. Meine Angst ist gross. Hm? Aber nur auf 20 Minuten. Auf anderer Seite hast du keine Snapchat Chance. Oder was? Snapchat, Instagram, alle Geschmacksrichtungen. Wie heisst das? Instagram. Da, ich lege jetzt einfach mal meine 20 Minuten Exemplar hier auf den Tisch. Lesen das gut durch und dann wisst ihr, was gute Newsquellen sind. Mhm. Tschüssli.